Hauptmann! Tötet sie! Dafür zahlen sie. Diese Barbaren. Halte uns den Magier vom Leib! Ich kümmere mich um die anderen. Das wäre geschafft. Bist du verletzt? Alles gut. Aber ich habe Angst um Vater und Joshua. Gehen wir zurück. Hey, pass auf! Ich fordere euch zum Kampf. Ein kaiserlicher Dragoon. Du bist also der Schild mit dem Segen des Phönix. Auch das wird dir nicht helfen! Halt still, verdammt!
Ist er tot? Ich denke schon. Also haben sie ihre Dragoons auf uns gehetzt. Kaiserliche Schlangen. Wollen sie uns etwa erobern? Noch nicht. Dafür sind es zu wenige. Das ist keine Invasion. Das ist ein Anschlag. Mehr können wir nicht tun. Zurück zu meinem Vater. Clive, sieh her! Diese Scherben wurden gestern verteilt. In Rosalith. Wenn sie schon unter uns waren und das nicht alle sind. Vater und Joshua sind in Gefahr. Beeilung! Auf dein Ross! Torgal, da bist du ja! So ein Glück! Euer Gnaden, seid ihr wohl auf? Mir fehlt nichts. Wir werden Verstärkung aus Rosalith holen. Ihr müsst mir helfen. Bringt Joshua an einen sicheren Ort. Steig auf, Joshua! Vater? Verzeiht, euer Gnaden, das kann ich nicht zulassen. Ha, ihr falschen Schlangen! Zurück, ich warne euch! Lauf, Joshua, lauf! Nein! Erfüll du deine Pflicht. Du musst Vater beschützen. Ich wollte. Ich zähle auf dich. Joshua. Phoenix! Joshua! Mark Murdock, du Prinzen! Joshua! Hör auf! Er hat seine Kraft! Er hat sie nicht im Griff! Ich muss ihm helfen! Nein, Clive! Zurück! Helft ihr auf und geht. Bitte. Joshua, haltet durch.
Nicht jetzt! Komm! Tu deine Pflicht! Du bist ein Schild! Hilf ihm! Clive? Oh!
Sorge? Nein! Hör auf! Nimm die Hände von meinem Bruder! Hilf mir! Hilf mir, Clive! Joshua! Hör auf! Hör auf! Ich wollte Inka beschützen! Bitte! Bitte! Bitte, hör auf! Hilft mir, bitte. Was für ein absolutes Chaos. Schade um den Phönix. Aber da war nichts zu machen. Mein Beileid, Euer Gnaden. Können wir etwas für euch tun? Was wollt ihr noch tun, Hauptmann? Joshua war meine Welt. Und nun ist er fort. Ich kann nur hoffen, dass mir in der neuen Welt seiner Heiligkeit noch eine Rolle zusteht. Verstehe. Euer Gnaden, seht her! Die Trümmer müssen ihn vor den Flammen geschützt haben. Nehmen wir ihn gefangen? Nicht nötig. Tötet ihn. Wartet! Mein Mann hat oft von ihm geschwärmt. Er sei ein guter Soldat. An der kaiserlichen Front wird er sich gewiss als nützlich erweisen. Alles hat seinen rechten Platz. Nehmt ihn mit! Kopf hoch, Junge! Aus dem wird noch ein richtiger Soldat.